Untertitelung des ZDF, 2020 Terrence Hill und Bud Spencer in einem Film, in dem die Fäuste und die Fetzen fliegen. Kommen! Hurra! Ja, Sie kommen, mein Junge. Tag, Kleiner. Tag, Großer. Du bist doch auf ihrer Seite, oder? Bin ich wie immer. Ich hab die Schnauze voll von deinen Ideen. Nicht gleich explodieren. Meine Ideen haben bisher immer voll in Schwarze getroffen. Du bist doch auf dieser Seite. Du bist doch auf der Roche. Hier ist doch auf der Lange. Verflixt, hier drin stinkt's, als ob ich Läuse auf dem Kopf und ein Riesenloch im Hut hätte. Passt du auch. Ein Film für alle, die das große Abenteuer Kino wiederentdecken wollen. Bei dieser Lachpoker-Partie mischen außerdem noch mit Lionel Stender und Woody Strode. Zwei hauen auf den Putz. Terence Hill und Bud Spencer fegen den wilden Westen sauber.